Hey, hey, hey! Hallo! Der Chris und der Raffi spielt Super Mario Odyssey. Wir sind's Nerdy Birds. Und wir sind vom Geekstübli. Fantastisch. So, aber bevor Was? wir dem reden, können wir da noch schnell diesen da machen. Und die sind da. Jawohl. Bro. Ich kenne alle Geheimnisse. Ja, Versteck im Schrott, ja, schon klar kennst du das. Das ist eben Trash, Mann. Dieses Gesicht ist Trash. Oh, Bro, du musst nicht so nah ans Mikrofon, du verrisst alles. Oh nein, Entschuldigung. Entschuldigung. Oh ja, es ist okay. Hey, liebe Zuschauer, gefällt euch das? Oder macht es euch ein bisschen nervös? Hör auf, sie wollen das nicht. Oh, macht's dich nervös? Oh, ja. Oh, jetzt, hä? Okay, gut. Das ist wie bei der letzten Zelda-Folge. Wir lassen jetzt einfach. Also, was läuft da? Okay, Strom, Festival, oh. Stromausfall. Stimmt, wie du da siehst, jetzt kein Strom da rein. Ja. Oh, hallo Oh, Peach. Nintendo. Oh, Herz. Herz. Voll das Hurt, the Herz. So, da machen wir jetzt die gute Uniform an. Jetzt gehen wir noch schnell was. Ich finde den Sound so geil da hinten. Ich bin ins Loch gefallen im Fall, das erste Mal. Und dann jetzt. Nein, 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 wir machen keinen Dubstep-Remix aus dem Double, Kack. Double Stable. Double Stable. Double Stable, Bro. Hey, Rolling mein away Handy from my noch problems. lautlos. Hast du dein Handy auch lautlos? Ja, natürlich habe ich mein Handy auf. Ich bin ein professioneller Mensch, Mann. Was bist du? Oh, scheiße, scheiße, was los? Der Raffi, was machst du da? Du deine Pornos abstellen. Was Pornos? Ich schaue gerade am Raffi zu, auf dem Geekstübli. Ah, okay. Shoutouts zu unserem Raffi, der gerade beim Minte daheim hockt. Beim Mem. Minte? Minte? Das ist auch ein Streamer. Oh, Entschuldigung. Ja, hallo, aber du tust dich einfach nicht mit Mit Streaming-Kultur befassen. Nein, und mit der Szene, weißt du? Oh, Wir sind jetzt into, Szene. wir sind jetzt into the Du, für Szene. etwas habe ich euch, also von dem her. Genau. Das ist okay. Mein Handy ist jeden Fall jetzt lautlos. Das ist cool, super. Kommt auch nicht durch. Okay. Du, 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 du. Du, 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 du. Ja, hallo, günstige Bürostuhl, go. Raffi, konzentrier dich da. Ja. Siehst du, das braucht Skill, was ich da mache. Ja, das sind alles Zufälle. Was? Zufällige Zufälle. Was an dem war Zufall gewesen? Heja! Du Ah! hast das richtige Knöpfchen gedrückt. Dem war es kein Zufall gewesen, sondern Skill. Per Zufall das richtige Knöpfchen. Komm jetzt über, jetzt zeig mir das Kill. Der ist Kill! Hoppala! Ui, oh! Hast du das gesehen? Ja. Purer Skill gewesen. Ja, richtiger Skill wäre gewesen, dass du gelandet wärst, aber gleich. Ist ja egal. Chris, Hoppala! eine wichtige und interessante Frage, die sich jetzt gerade stellt, ist, woher kommt unsere unausgesprochene Rivalität bei den Spielen? Woher kommt das? Das ist jetzt wirklich, das habe ich mich jetzt gerade gefragt, wieso ist das? Ich glaube, das ist einfach So ein Ding. so ein Ding, wo einfach doch so ein Ding. Oh. Ich mach nichts, das Herzli ist Ah, alles wieder gut. ja, das hat er extra gemacht, damit die Herzli einmal einen Nutzen haben. Oder? Genau, ja, so ist Hure es. geil, schau, der Tag dort hat überall einen Bowser-Stempel drin. Stimmt, hä? Sauerei. Der muss schon Vandalismus, hä? Elende. Vandalism. Vandalism. Hoppala. Ui. Oh, Jetzt ist eigentlich die nein, Frage, hä, wenn wir da noch. Was gibt's? Dort oben jetzt noch ein München. Aber ich weiß nicht, ob das jetzt wieder anhaltet oder nicht. Nie mehr wieder. Du musst jetzt da gigampfeln. Uwe Uwe und über, komm. Oh. Ah, hast du das gesehen, Mann? Der Zufall. Jetzt reden wir eigentlich schon Was? weiterreisen. Zufall. Stimmt, hä? Nein, wir tun jetzt da die Story Ja, noch also fertig ein paar, machen. Ah ja! Ui! Das, was uns jetzt noch erwartet, möchten wir schon noch spielen. Das stimmt. Ich Und das meine, weil Ganze, das ist die References, was es nachher noch gibt und so, das ist ja schon. Ja. References. References. Du bist auch References. Also die Referenz. Wieso still, lass mich doch einfach, du mich nicht korrigieren, wenn ich zuschaue. Du hast mich noch nicht geantwortet. Ja, woher das unsere Rivalität kommt. Genau. Ich glaube, das ist einfach ein Produkt von unserem Zusammen sein. Ja. Ich meine, wir sind zusammen aufgewachsen, aber ab einem gewissen Alter, und haben halt viel gegamet. Und jeder hat das Gefühl gehabt, er weiß es besser als der andere. Also ich weiß es jetzt noch, dass ich es besser weiß. Also, Ja. Ich bin sicher, du weißt es besser bei gewissen Sachen. Bei gewissen Sachen. Ja. Ja, bei gewissen du. Und darum tun wir uns so schön ergänzen. Jawohl. Also, Und ja. darum spielen wir so gut miteinander. Ja. Ja. Vor allem Würde ich dann, sagen. wenn ich spiele, ja. So wie jetzt gerade, meinst du? New Donk City Power! Was ist das für References? Ist das eine Metalband? References. New Donk City Power. Oh. Das heißt aber nicht, dass Können ich die jetzt Möndli nicht uns geben? Ist einfach alles ist mit Mondenergie. Hä? Ah. Oh. Also komm. Die Party kann beginnen. Oh, Let's get the party started! Ja! Druck! Ja, druck! Hey. Aber sollten wir uns nicht noch zuerst umziehen gehen? Doch! Gell? Ja, Eben. aber ganz schnell. Ja, das machen wir. Kannst nicht gerade irgendwie so durch schnell reisen und zurück schnell reisen? Ich glaube nicht, dass ich das von da rein kann. Nein, pff, du kannst doch jetzt haben wir sicher. Ja, okay, das bringt nicht viel. Wieso gehst du nicht direkt aufs Schiff? Das wäre auch gegangen, hä? Oh, eben siehst du, das, wenn man ich jetzt gespielt hätte, wären wir direkt an den richtigen Ort gespawnt. Ja, ist schon gut, ist schon gut. Bist du ein Spawner? Ha. So, ist kein Problem. Jetzt gehen wir da rein. Weil das Welche Kostüm Kleidung haben brauchen wir? wir jetzt eigentlich nicht mehr. Ja, die normal. Klassisch. Nein, hast du die andere nicht gekauft, die schwarze? Nein. Oh, raus, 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 raus. Wir gehen nicht so. Wir kaufen jetzt da, kannst du nur die schwarze mit dem Hut. Ja, aber nicht Der für ist- das, was wir jetzt Doch, machen. das ist mega toll. Nein! Das ist genau für das gedacht. Du kannst dir da kaufen. Hast du den Mario Amiibo? Wieso? Hast du ihn? Ja, einen. Holen. Nein. Okay, das Das machen wir ist in zwischen einer den Kiste. Episoden. Ah, was ist in einer Kiste? Weil der Andi jetzt in meinem Gamerzimmer wohnt. Das ist eben schlecht. Das ist eben, das sind Freunde. Ah, warte. Du wirst mich nie in deinem Zimmer wohnen lassen. Das stimmt. Eben. Wow. Ich hätte jetzt irgend so eine schlechte Lüge erwartet, aber wow. Nein, du bist immer willkommen bei uns zum Crashen, wenn es nötig ist oder so. Ja, zum Glück wird es nie nötig sein, denkst du dir jetzt. Ja, es läuft, keine Angst. Sicher? Ja. Okay, gut. Jetzt bin ich auch ein bisschen Nein, nervös der kommt gewesen. jetzt ein Abführer. Okay. Schau, dort oben läuft die Zeit noch, siehst du? Ja, aber beim Audio? Ah, das da oben ist das Audio, Kollege. Ah, okay, gut. Excuse. Ja, in dem Fall ist alles gut. Ich habe nur gemeint, Da, einen schau. Moment lang, Nein, dass es nein. nicht mehr am Aufnehmen ist, aber es ist alles Nein, gut. Ich finde es einfach blöd, dass du die Kleidung genommen hast. Ich bin einfach Aha, nicht mit sorry, dir. sorry, Entschuldigung, ja. Nein, jetzt gehen wir nicht mehr zurück, jetzt lassen wir es. Okay. Es passt ja nachher dann für das, was nachher kommt. Eben die Referenz. Reference. Referenz. Ich denke einfach Ref und dann Rents. Referenz. Genau, Also am Raffi sind Ranzen. genau. Am Ref sind Rents. Genau. Ein traditionelles Festival. Aha. Oh. Was dann für eine Tradition ist jetzt die Frage? Oh. Wie hat es Der mit Song. New Donk City zu tun? Ah, wieso hat's da? Ah, Tetris. Das ist Tetris. Ja, jetzt, du zeigst. Ja, das ist Tetris. Ich. Ah. Komm schon. Was? Spielen? Du willst spielen? Ja. Dann wir jetzt jeder Folge einmal abgeben. Nein. Dann spiel fertig, komm. Eigentlich hast du jetzt mehr gespielt. Eigentlich sollte ich jetzt nochmal den Rest spielen und dann ist es wieder Okay, ist ausgeglichen. gut, also da. Okay? Ah, der Sound ist so cool. Ist gut gemacht. Ba, ba, da. Das Lied ist so gut. Gell? Ja. Yeah, ich finde das so gut. Jawohl. Es ist, als ob sie sich etwas überlegt hätten, was da die Mechanik entwickelt haben. Also hätten Vor allem, sie das von Anfang an du bist gerade an der Stelle, wo sie singt "Grab Coins with Me", von dem her, das ist schon die Höhe von Game Design da gerade. Werde ich klein? Nein. Ich glaube da nicht mehr klein, gell? Nein, du hast immer noch das Leben, ganz genau, normal. Das ist so lässig. Mega lässig. Das ist so gut. Oh. Oh. Oh, das hat mich so irritiert. Immer noch. The Odyssey. Oh. Yes, Odyssey. Yes. Knapp. Skill, Bro, Skill. Ja. Yes, Odyssey. Yes. Oh, dran vorbei, Raffi. Ja, komm, leck. Dran vorbei, dran vorbei. Hallo, ich bin Mario auf dem Kopf, ja. Oh, was sehen wir dort hinten rechts? Oh, was steht da plötzlich? Oh. Das Setup da kommt dir irgendwie bekannt vor. Ja, schon ein bisschen. Das erinnert mich an ein Donkey Kong 64 Game, das ich nie habe fertig spielen. Oh, scheiße, ja. Oh. Maybe. Weißt du was? Ich kann nachher mal, wenn du Lust hast, mein Dings holen. Ich habe den Orange, das Original. Was? Mit dem Jumpman. Ohne Scheiß. Ja. Ja gut, Original. Doch, das Original. Ja, aber ich meine, das Original ist ein Dings gewesen, Ein Kasten. Ja. Ja schon, nein, aber ich meine der Handheld, der Game Watch. Ja. Der orange, aufklappbare. Nein, das brauche ich echt nicht im Fall. Ja, du hast mir schon mal gezeigt sogar. Das ist jetzt frustrierend. Ja, nein, du könntest versuchen, meinen Highscore zu killen. Ich schaffe es ja nicht mal fertig zu spielen. Von dem her ist okay. Aber du machst das gut da. Natürlich, ich bin der König. Donkey Kong! Jawohl, das ist Alter genau im Freund. Originalgame. Easy, ciao. Ich habe mir so gehofft, dass es plötzlich 3D wird. Ah, ja. Das habe ich so gehofft. So. Bitte. Das hast du beim Singen unterbrochen. Halb so wild. Und beim Tanzen. Ressi, Jessi, Ressi, Jessi. So. Du musst in die Kamera schauen, Raffi. Jawohl. Ich mache es wie im echten Leben. Ich schaue nicht in die Kamera, ich schaue auf die Frau. Und in dem Sinn wünschen wir euch Einen ganz schönen Abend. den schönsten von allen. Ja. Wieso Abend? Ich weiss auch nicht. Oder Tag oder Ja, Mittag nein, oder was auch immer. die Episode geht immer am 5 Uhr, von dem her ist es schon Abend, wenn sie es schaut. Wenn sie es schauen, wenn es rauskommt. Ja, und sie schauen jetzt, wenn es rauskommt. Schaut es gefälligst, wenn es rauskommt. Gefälligst. Liken, teilen und so Zeugs. Und vor allem unbedingt. Benachrichtigung einstellen bei dem YouTube-Dingens. Ah, ja, genau. Benachrichtigung. Sonst kommen wir das einfach nicht mit über. Dann Glöckli. verpasst ihr wieder etwas. Und das. Oder ihr liket einfach unsere Facebook-Seite oder unseren Twitter-Kanal. Und dann seht ihr auch immer, wenn wir Zeugs machen und teilen und so. Schleichwerbung. Ade miteinander. Hey.